So, habe die Ehre, da sin mer wieder. Burschen, wie schaut's aus? Seid ihr auch da? Na freilich. Ja, einwandfrei. Du, ich weiß ja nicht, wie's euch geht, aber in dieser Zeit hab ich, ja, ein bissel mehr Zeit und dann stöber ich natürlich so ein bissel im Internet durch und jetzt passt's einmal auf, was ich gefunden hab. Eine Fälschung. Eine Fälschung, das ist ja eigentlich, also, eine Frechheit. Obacht geben. Also, eine Fälschung von unserer Maria. Na. Das Ganze auf Englisch, ich weiß nicht. Wir spielen euch jetzt einmal die richtige Version, haben wir's? Eins, zwei, drei. Maria, bring mir ein Bier. Die Nacht ist noch lang nicht vorbei. Maria, bring mir ein Bier. Jetzt sei so gut, schenk mir noch eins ein. Maria, danke fürs Bier. Habe die Ehre! Spaß. Spaß.